Der Rabe by Edgar Allan Poe, translated by Hedwig Lachmann, read for LibriVox.org in German by Katie Amp. Eines Nachts aus gelben Blättern mit verblichenen Runenlettern, tote Mären suchend, sammelnd, von des Zeitenmeers gestaden, müde in die Zeilen blickend und zuletzt im Schlafe nickend, hört ich plötzlich leise klopfen. Leise, doch vernehmlich klopfen, und fuhr auf, erschrocken stammelnd, einer von den Kameraden, einer von den Kameraden. In dem letzten Mond des Jahres um die 12. Stunde war es, und ein wunderlich Rumoren klang mir fort und fort im Ohre. Sehnlichst harrte ich des Tages, jedes neuen Glockenschlages. In das Buch vor mir versenken wollt ich all mein Trüb gedenken, meine Träume von Lenoren, meinen Schmerz um Leonore, um die tote Leonore. Seltsame, phantastisch wilde, unerklärliche Gebilde, schwarz und dicht gleich undurchsichtgen nächt'gen dunklen Nebelschwaden, huschten aus den Zimmerecken, füllten mich mit tausend Schrecken, so daß ich nun bleich und schlotternd, immer wieder angstvoll stotternd, murmelte, mich zu beschwicht'gen, einer von den Kameraden, einer von den Kameraden. Alsbald aber mich ermannend, fragt ich jede Scheu verbannend, wen der Weg noch zu mir führe, mit wem habe ich die Ehre, hub ich an, weltmännisch höflich, Sie verzeihen, ich bin sträflich, daß ich Sie nicht gleich vernommen, seien Sie mir hoch willkommen, hiermit öffnet ich die Türe. Nichts als schaudervolle Leere, schwarze, schaudervolle Leere. Lang in dieses Dunkel starrend, stand ich fürchtend, stand ich harrend, fürchtend, harrend, zweifelnd, staunend, meines ganze Seel im Ohre. Doch die Nacht blieb ungelichtet, tiefes Schwarz auf Schwarz geschichtet, und das Schweigen ungebrochen, und nichts weiter ward gesprochen. Als das eine flüsternd, raunend, das gehauchte Wort, Leonore, das ich flüsterte, Leonore. In mein Zimmer wiederkehrend und zum Sessel flüchtend, während Schatten meinen Blick umflorten, hörte ich von neuem klopfen, diesmal aber etwas lauter, gleichsam kecker und vertrauter. »An dem Laden ist es«, sagte ich, und mich zu erheben wagt ich, sprach mir Mut zu mit den Worten, sicher sind es Regentropfen, weiter nichts als Regentropfen. Und ich öffnete. Bedächtig schritt ein Rabe, groß und nächtig, mit verwildetem Gefieder ins Gemach und gravitätisch, mit ernstem Kopfe nickend, flüchtig durch das Zimmer blickend, flog er auf das Türgerüste, und auf einer Pallasbüste ließ er sich gemächlich nieder, saß dort stolz und majestätisch, selbstbewusst und majestätisch. Ob des herrischen Verfahrens und des würdigen Gebarens dieses wunderlichen Gastes schier belustigt, sprach ich, grimmer, Unglücksbote des Gestades an dem Flussgebiet des Hades, du bist sicher hochgeboren. Kommst du geradewegs von den Toren des plutonischen Palastes? Sag, wie nennt man dich dort? Nimmer, hört ich da vernehmlich, nimmer. Wahrlich, ich muß eingestehen, daß mich seltsame Ideen bei dem dunklen Wort durchschwirrten, ja, daß mir Gedanken kamen, Zweifel vom bizarrsten Schlage, und es ist wohl keine Frage, daß dies wunderlich Begebnis ein vereinzeltes Erlebnis, einen Raben zu bewirten mit solch ominösem Namen, solchem ominösen Namen. Doch mein düsterer Gefährte sprach nichts weiter und gewährte mir kein Zeichen der Beachtung. Lautlos Stille ward's im Zimmer, bis ich traumhaft abgebrochen, halb gedacht und halb gesprochen, raunte, andere Freunde gingen, morgen hebt auch er die Schwingen, lässt dich wieder in Umnachtung. Da vernahm ich deutlich, nimmer, deutlich und verständlich, nimmer. Stutzig über die Repliken
maß ich ihn mit scheuen Blicken, sprechend, dies ist zweifelsohne sein gesamter Schatz an Worten, einem Herren abgefangen, dem das Unglück nachgegangen, nachgegangen, nachgelaufen, bis er auf dem Trümmerhaufen seines Glücks dies monotone Nimmer seufzte aller Orten, jeder Zeit und aller Orten. Doch der Rabe blieb possierlich, würdevoll und unwillkürlich. Mußt ich lächeln ob des Wichtes, als dann mitten in das Zimmer einen samtnen Sessel rückend und mich in die Polster drückend, sann ich angesichts des grimmen, dürren, ominösen, schlimmen Künders göttlichen Gerichtes über dieses dunkle Nimmer, dieses rätselhafte Nimmer. Dies und anderes erwog ich, in die Traumeslande flog ich, losgelöst von jeder Fessel, von der Lampe fiel ein Schimmer auf die violetten Stühle, und auf meinem samtnen Pfühle lag ich lange, traumverloren, schwang mich auf zu Leonoren, die in diesem samtnen Sessel nimmermehr sich lehnet, nimmer, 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 nimmer. Plötzlich ward es in mir lichter und die Luft im Zimmer dichter, als ob Weihrauch sie durchwehte, und an diesem Hoffnungsschimmer mich erwärmend rief ich: »Manna, Manna, schickst du Gott, Hosianna? Lob ihm, der dir Gnade spendet, der dir seine Engel sendet. Trink, o trink aus dieser Lethe und vergiss Leonore, nimmer«, krächzte da der Rabe, »nimmer.« »Nachtprophet, erzeugt vom Zweifel, seist du Vogel oder Teufel, triumphierend ob der Sünder, Zähneklappern und Gewimmer, hier aus dieser dürren Wüste, dieser Städte geiler Lüste, hoffnungslos doch ungebrochen und noch rein und unbestochen, frag ich dich, du Schicksalskünder, ist in Gilead Balsam? Nimmer«, krächzte da der Rabe, »nimmer.« »Nachtprophet, erzeugt vom Zweifel, seist du Vogel oder Teufel, bei dem göttlichen Erbarmen, lösch nicht diesen letzten Schimmer, sag mir, find ich nach dem trüben Erdenwallen einst dort drüben, sie, die von dem Engelschore wird geheißen Leonore, werd ich sie nicht dort umarmen, meine Leonore? Nimmer«, krächzte da der Rabe, »nimmer.« »Feind, du lügst, heb dich von hinnen«, schrie ich auf beinahe von Sinnen, »dorthin zieh, wo Schatten wallen, unter Winseln und Gewimmer. Kehr zurück zum dunklen Strande, lass kein Federchen zum Pfande dessen, was du prophezeitest, dass du diesen Ort entweitest. Nimm aus meiner Brust die Krallen, hebe dich von hinnen.« »Nimmer«, krächzte da der Rabe, »nimmer.« Und auf meinem Türgerüste, auf der bleichen Pallasbüste, unverdrossen, ohne Ermatten, sitzt mein dunkler Gast noch immer. Sein Dämonenauge funkelt und sein Schattenriss verdunkelt. Das Gemach schwillt immer mächtiger und wird immer grabesnächtiger, und aus diesem schweren Schatten hebt sich meine Seele nimmer. Nimmer, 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 nimmer. End of poem. This recording is in the public domain.